Der sollte einmal durchgehen. Der kann auch einmal Also durchgehen. ja, es gibt eine Regelauflage, auf Lager wird alles geteilt. Ja. Das ist Regel Nummer 1. Regel Nummer 2, auf Lager sind alle gleich. Plätzchen und Filter habt ihr? Ja, haben wir. Ich glaube, die zweite Regel gilt allgemein, aber Ja. Regel Nummer 3, schlafen kannst du überall. Außer wenn es heißt Überfall. Ja, hier. Also aufstehen durch nicht. also ich glaube nicht, dass ich auf dem Waldboden gerne schlafe. Wenn du müde genug bist oder voll genug. Ja, das stimmt auch wieder. Headshot. Ja. Wie du geschaut hast wie Achel, wenn es blitzt. Ey. Ja, Regel Nummer 4. Es gibt kein schlechtes Wetter, sondern nur schlechte Kleidung. Ja, Ist ist bekannt. halt echt so. Alter. Ja. Ja, haben wir irgendwann mal aufgeschrieben, aber ist schon ewig her. Ich glaube, das ist jetzt fast mit das letzte. Ruble auf dich. Auf euch. Sehe ich auch so. Entspannen und genießen. Komm her. Lass es jetzt! Und was ist was? Komm her. Oh, was tust du? Fortnite. Hast du noch eine Wurst? Vielleicht. Gib mal bitte, bitte. Ich hab keine mehr. Uble, kannst du noch schnell welche kaufen? Nein, Der hat dafür 24. es waren genau 4 Stück für jeden eine. Also, wo ist das Problem? Oh, wir haben Hälfte gemacht. Ja. Gara, der Keck. Ja, klar, wenn Hat zwei, schon 3 wenn eine Junge, wir haben Hälfte gemacht. Okay, das ist okay. Du hast noch eine Hälfte fast.